An die Deutschen Spottet ja nicht des Kinns, wenn es mit Peitsch und Sporn Auf dem Rosse von Holz mutig und groß sich düngt. Denn, ihr Deutschen, auch ihr seid tatenarm und gedankenvoll. Oder kommt, wie der Strahl aus dem Gewölke kommt, Aus Gedanken die Tat, leben die Bücher bald? O, ihr Lieben, so nehmt mich, dass ich büße die Lästerung.